gesagt, Heimreise ist angesagt und ich fühle mich sehr wohl mit diesem Koffer. Und dann habe ich hier eine ganz besondere, nein, das war jetzt oasch. Siehst, immer wieder verwechsel ich den Artikel. Und hier habe ich eine ganz besondere Tasche. Scheiß, verredt hab ich mich, ja. Die Tasche ist super. Natürlich, die hat natürlich nicht, die wird nicht schlecht, die Zeit geht sich aus, nein, nein, nein. In 2 Minuten ist alles eingepackt. Aber das hat, glaub ich, auch, ja, Trolley, fuck you. So, was haben wir da? Also erst einmal diesen Tragegurt, ne, ist auch nicht schlecht. Dann hat's hier tausende Zipverschluss, Reißverschluss, ja. Also Reißverschlussfächer, ne. Zum Beispiel, wenn ich aber keine Werbung machen, zum Beispiel das eine da, ne. Schau, schau, schau das an, schau das an, schaut euch das an. Schaut euch das an, schau, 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 das ist das Hauptding, da ist noch nichts drinnen, ne. Da ist noch nichts drinnen, da schau das einmal an. Da kannst du einen Löwen reinstecken. Einen Löwen kannst du reinstecken oder auch nicht. Nein, einen kleinen Löwen wenigstens. So, den machen wir wieder zu, das ist ein bisschen kompliziert. An sich bin ich ein Fan von Knöpfen, ja, von Knöpfen und nicht von Reißverschluss, weil, geh, leck mich am Arsch, das passiert mir jetzt bei dem Video. Gescheißen! Ah, puh, so dick. Alter, wenn das jetzt da sich eingeklemmt hätte, dieser Zapfen da, oder was das wieder ein Scheiß auch heißt. So, okay, gibt sogar zwei, schau, zwei für Depperte. Gut, dann haben wir da natürlich auch, schau her, das sogar seitlich rein, müssen wir schneller machen, da ist ja, da, Taschen auf, bla, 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 da ist schon, da gibt's eine kleine Pappen auch noch. Ja, da ist schon, wie geht das jetzt? Das ist eine kleine, da, die kleine Hülle da. Ja, was ist das da? Nein, das ist das. Ah, da ist er, da ist der. Da ist der. Das Spatzerl da. So, das kannst du auch noch aufmachen, da. Ja, was da noch rauskommt. Nein, sonst gibt's nichts mehr. Da kommen die Babys und da kommen die Halbstarken rein dann. Also da muss ich die Babygoschen muss ich da wieder zumachen, weil, also die Kleine, da, ehrlich, da wahrscheinlich ist das zum Schmuggeln für Nagetiere. So, das ist das und eben das da, da gibt man dann schon ein bisschen teure Handschuhe, ne? Wildlederhandschuhe kommen dann da rein, ne? Die macht man da auch zu wieder, weiter.